Ja, herein. Frau Gschwind. Grüezi, Herr Lievi. Die Jacke dürfen Sie gerne auf den Ständer hängen. Und wenn Sie was zu trinken möchten, bedienen Sie sich doch einfach. Danke vielmals. Nehmen Sie doch Platz. Ja, auf dem Sofa. Bitte schön, ja. So, erzählen Sie mal, warum sind Sie hier? Sie möchten doch sicher wissen, was Ihnen fehlt, oder? Ja, genau. Ja, gut. Nun ja, warum haben Sie das Gefühl, dass Sie mich brauchen? Also ich habe gemerkt, so in der letzten Zeit hat es so ein bisschen vermehrt gegeben, auf so Situationen, wo ich das Gefühl hatte, so, oh, ich komme so einen dicken Hals über. Dicken Hals? Also nur bildlich gesprochen. Ah, ja. Ja, und dann ist es so, wie soll ich das beschreiben? Es ist so, als würde mir irgendetwas so den Schnuff abdrücken, obwohl ich eigentlich genug Luft bekomme. Ja, sonst wären Sie ja zum Hausarzt gegangen, nicht wahr? Ja. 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 Sie dürfen sich ganz entspannt hinlegen. Also anliegen? Ja, ja. Und relax, durchatmen. Ja, kommt dem nahe, ja. Nun, was meinen Sie so genau mit, es druckt Ihnen der Schnuf ab und Sie überkommen keine Luft? Also es ist manchmal so wie eine Nervosität, die sich so im Körper breit macht. Und die ist dann so ganz intensiv, dass ich so das Gefühl habe, ich habe selber wie keinen Platz mehr in meinem Körper drin. Und dann habe ich wirklich so das Gefühl, ich müsste wie aus dieser Haut können, so irgendwie rausfahren. Ja, das ist natürlich schwierig, aus der Haut rausfahren. Ja. Dann erzählen Sie doch von Ihrem heutigen Tag. Also von heute Morgen? Ja, von heute Morgen. Mhm. Also ich bin am Morgen aufgewacht und dann habe ich mich angelegt und dann bin ich... Also so Sachen. Und dann habe ich mich gestrählt und dann bin ich in die Küche runtergegangen, habe den Kindern zu Morgen gemacht, habe dann selber noch einen Kaffee rausgelassen. Ja, und dann habe ich mich eigentlich schon wieder auf den Weg zu ihnen gemacht. Ja. Und dann der Weg, also erzählen Sie mehr von dem Weg hierher. Da ist also auch nichts Spezielles passiert. So? Dann erzählen Sie mal. Also ich bin dann zum Zug gelaufen. Wir wohnen eben nicht so weit weg vom Bahnhof. Und dann bin ich so ein bisschen spät dran und musste dann noch das Billett rauslassen. Und dann war dort so ein älterer Mann auch noch am Billettautomat. Und ganz ehrlich, können Sie das verstehen, dass man gefühlte 10 Minuten braucht, um ein Billett rauszulassen? Also ganz ehrlich, wenn einer so blind ist, dass er nicht einmal mehr das Münze erkennt im Portemonnaie, dann sollte man den gescheiter die Hause einsperren. Ich meine, das kann auch sein, dass der sonst auf dem Gleis auf den Zug wartet. Ja, alles gut, alles gut. Wir sind ja hier ganz unter uns. Und dann? Auf jeden Fall hat er dann probiert. Also sicher 3-mal hat er probiert, den gleichen Batzen in den Billettautomat reinzulassen und hat nicht gemerkt, dass jetzt der Automat, also der Batzen, ganz sicher nicht fressen will. Aber nein, man drückt wie wild auf dem Touchscreen umeinander und löscht noch den ganzen Auftrag. Ich bin neben dran gestanden, also ganz ehrlich, wie egoistisch kann man sein, dass man nicht merkt, dass jemand nebendran auch ein Billett bräuchte, aber nein, man denkt nur an sich ganz allein. Ich wäre also um ein Haar
Sport gekommen, weil ich den Zug verpasst hätte. Ja, und das war jetzt genau zum Beispiel so ein Moment, wo ich so gemerkt habe, die Nervosität, die hat mich schier zerfressen. Ja. Und dann im Zug? Wo sitzen Sie normalerweise im Zug? Ich stehe Ja? beim Eingang. Ja. Warum? Haben Sie sich schon mal überlegt, wie viele Ärsche auf diesen Polstern schon gesessen sind? Ja, und dann, ganz ehrlich, also was ich wirklich nicht brauche, ist, dass die Kinder noch das Gefühl haben, der Zugwagen sei irgendein Spielplatz. Und dann die herzigen Hündli, die kommen und ihr Köpfchen einem so auf den Schoß legen. Und die Herrli finden es noch unherzig, aber ganz ehrlich. Und dann kommen ja die Junkfood-Fressenden rein, die ihren Kopf in den Hamburger reindrücken. Und die merken nicht einmal, dass bei jedem Biss die Cocktailsoße sich vom Maulwinkel so langsam richtig hinten bewegt. Ja, aber Sie sind dann sicherlich gut am Hauptbahnhof angekommen, oder? Ja. Gut. Wie spät war es dann? Ich hätte jetzt gesagt, so um die 10 Uhr herum. Aha. Ja, was haben Sie dann noch gemacht dazwischen? Ich bin noch kurz ein Schokibrötchen im Kaffee essen. Ja. Das hätte ich auch gescheiter nicht gemacht. Oh, haben Sie jemanden getroffen? Nur eine alte Arbeitskollegin. Die hat einmal auch kein Gespür dafür, dass man nicht lauthals in einem Kaffee von einer Krampfaderoperation erzählt oder vom neuesten Tattoo auf der rechten Füllibacke. Da bin ich also froh, dass ich dann endlich zu Ihnen kommen konnte. Ja. Also, wann fangen wir eigentlich mit der Sitzung an? Ja. Wir sehen uns dann in einer Woche. Also, was fehlt mir denn? In einer Woche. Wie gesagt, in einer Woche. Und komme ich kein Zeugnis über? Ein Rezept meinen Sie? Ein Rezept, ja, natürlich ein Rezept. Bitte schön, Frau Gschwind. Danke. Dann, Adi, Herr Lieb. Auf Wiederschauen. Bis nächste Woche. Ja. Wiedersehen, Frau Gschwind. Ade. Jetzt bin ich ja gespannt, was mir fehlt. Die Sauschrift kann ja gar niemand lesen. Hä? Mehr Nächstenliebe? Mit dem Theater starten wir in die neue Serie. Wir werden in dieser Serie jeden Sonntag, die nächsten 2 Mal noch, ein kurzes Theater haben, das uns einstimmt auf das Thema. Darf ich vorstellen, deine Nächste, dein Nächste? Und heute geht es ums Sehen, ums Schauen. Hast du dir schon mal überlegt, was dein Auge den ganzen Tag sieht? Von dem Moment an, wo du am Morgen dein Augenlid aufmachst, den ganzen Tag durch, bis am Abend, wenn du das Licht ablöschst, deinen Kopf wieder aufs Küsschen legst und die Augen zumachst. Wir sehen das so viel, den ganzen Tag durch, aber nicht alles beschäftigt uns oder nicht alles können wir aufnehmen. Das ist ja gar nicht möglich. Und es ist ja auch gut, wenn man nicht alles so wirklich aufnimmt. Jedes Lebewesen
ist ja mit Augen geschaffen worden, oder die Augen haben, aber die allermeisten haben Augen. Und die Augen haben, die haben die Augen so entwickelt, wie sie brauchen. Ein Maulwurf ist fast blind, sieht noch hell und dunkel. Eine Wildsau sieht zum Beispiel gar nicht gut und nicht farbig vor allem, aber sie sieht auch gut in der Dämmerung und in der Nacht. Wir Menschen sehen für das, was wir brauchen, sensationell. Aber gleich nicht wieder so gut wie ein Rotmilan, der auf mehrere Dutzend Meter Höhe einen Regenwurm sieht und den geht fressen. Wir können unsere Augen aber auch ein bisschen trainieren auf etwas. Und heute wollen wir uns mit dem ein bisschen auseinandersetzen, wenn in einen Bibeltext eintauchen, wo uns die nächsten 3 Wochen beschäftigt. Wir werden immer die gleiche Geschichte haben, die nächsten 3 Wochen, eine ganz bekannte, und das ist die Geschichte vom barmherzigen Samariter. Vielleicht hast du die auch schon gehört, auch schon gelesen, und sonst mach nichts, weil du hast jetzt 3 Wochen Zeit, um sie kennenzulernen. Zum kurz einleiten, es kommt ein Gesetzeslehrer, also ein schlauer Mann, kommt zu Jesus und sagt, hey, was muss ich machen, Lehrer? Ja, Anführungs- und Schlusszeichen, dass ich das ewige Leben habe. Und wie es mit Jesus so ist, er gibt keine Antwort, sondern er stellt Gegenfrage. Er sagt, ja, was steht denn in der Heiligen Schrift? Und er sagt, es heisst dort, er liebt Gott von ganzem Herzen, mit ganzer Seele, mit ganzer Kraft und dem Verstand und den Nächsten wie dich selber. Und Jesus sagt, richtig. Super, 100 Punkte. Dann mach doch einfach das. Na, Jesus hat es ein bisschen politer gesagt, oder? Der Gesetzeslehrer hat eigentlich Jesus eine Falle stellen, lesen wir. Und er will sich dann ein bisschen aus dieser Misere rausretten, dass er ja eigentlich so gewusst hat, oder? Und sagt ihm dann, ja gut, wir müssen sich ja überlegen, ja, wer ist meine Nächste? Wer ist mein Nächster? Wer ist die Person, die mir am nächsten ist? Und Jesus sagt dann, okay, du bist wahrscheinlich nicht das hellste Kerzchen auf der Torte, darum erzähle ich dir eine Geschichte. Und die Geschichte fängt dann so an. Ein Mann ging von Jerusalem nach Jericho. Unterwegs wurde er von Räubern überfallen. Sie schlugen ihn zusammen, raubten ihn aus und ließen ihn halbtot liegen. Dann machten sie sich davon. Zufällig kam bald darauf ein Priester vorbei. Er sah den Mann liegen und ging schnell auf der anderen Straßenseite weiter. Genauso verhielt sich ein Tempeldiener. Er sah zwar den verletzten Mann, aber er blieb nicht stehen, sondern machte einen großen Bogen um ihn. Danach kam einer der verachteten Samariter vorbei. Als er den Verletzten sah, hatte er Mitleid mit ihm. Er ging zu ihm hin, behandelte seine Wunden mit Öl und Wein und verband sie. Und dann lesen wir weiter, dass er ihn auf seinen Esel geladen hat, ihn in eine Herberge gebracht hat, ihn verarztet hat. Der Herberg sagt, schau, da ist das Geld, ich muss leider weiter, pflege ihn, hey, ich komme ein paar Tage später wieder vorbei und dann zahle ich noch den Rest, wenn es noch mehr gebraucht hat. Und Jesus fragt dann den Gesetzeslehrer, hey, in dieser Geschichte, wer hat jetzt als Nächster gehandelt? Dumme Frage, oder? Ein einfaches Geschichtchen. Es hat 4 Protagonisten, einer wird verletzt, 3 laufen durch. Ja, wer hat jetzt gehandelt? Und er sagt, ja, denk, der Samariter. Und Jesus sagt, okay, tu auch so. Mach es so. Das ist die Nächste. Jedes Mal, wenn ich das Gleichnis lese, das ist mir wieder aufgefallen, dann frage ich mich, wieso haben denn die liegen lassen? Wieso hat der Priester und der Levit, wieso haben denn die liegen lassen? Das ist doch Zivilcourage. Also wenn einer dort liegt, blutet, dann geht man ihm helfen. Vor allem, wenn es ein abgelegener Ort ist, bist du vielleicht der Einzige, der durchkommt. Ja, was sind denn die Gründe, wieso sie ihn liegen lassen haben? Lustigerweise sagt die Geschichte gar nichts über die Gründe aus. Es scheint nicht wichtig zu sein, dass Jesus das erwähnt. Es ist ganz einfach. Die Quintessenz von dieser Geschichte ist, 2 haben nicht geholfen, einer hat geholfen, bis wie der hilft. Punkt. Auf Gründe geht Jesus gar nicht so ein. Mir ist noch mal bewusst worden, wie relevant die Geschichte im 21. Jahrhundert ist. Wie oft, also ich hoffe, du und ich würden jetzt jemandem helfen, aber wie oft laufen wir jemandem vorbei? Wie oft sehen wir jemanden schlicht nicht oder wir wollen ihn nicht sehen oder wir können ihn nicht sehen?
Hast du dich auch schon gefragt, wer ist die nächste Person? Ist jetzt bei mir gerade ein bisschen schwierig, aber es müsste Ihnen jemand da Daumen anziehen, müsste Ihnen vielleicht Elias, oder? Wenn er die Beine noch ein bisschen streckt, ist es vielleicht der Timon. Grundsätzlich ist die nächste Person einfach die am nächsten ist. Das ist eigentlich eine dumme Frage. Und trotzdem stelle ich mir die Frage ab und zu. Ja, wo soll ich mich investieren? Wem soll ich helfen? Wie viel Mal habe ich mich selber gefragt, ich kann ja nicht Alpha machen und euch motivieren, zum jemanden einladen, aber selber nie einladen, niemand einladen. Also wer ist meine nächste Person? Ja, wer könnte ich einladen? Und man betet und man macht und wir tun. Eigentlich ist es doch eine dumme Frage. Und trotzdem habe ich gemerkt, ich laufe an Leuten vorbei. Ich habe manchmal so einen trübten Blick auf meine Mitmenschen. Darum bringt Jesus die Geschichte. Es gibt doch eben die Situationen, du laufst zum Bus, an der Bushaltestelle laufst an einer Person vorbei. Du siehst sie, aber du siehst sie nicht. Du nimmst sie nicht wahr. Wir aber sehen unsere Nachbarin. Wir kennen sie zwar, wir nehmen sie wahr, aber wir sehen sie irgendwie nicht. Wir fahren jemandem vorbei. Wir kommen hier in den Gottesdienst, sitzen neben jemandem an. Wir sind ehrlich gesagt ein bisschen spät reingekommen, oder? Angeguckt und wir haben noch schnell das Gute ein bisschen Grüezi gesagt oder so alle. Aber wir haben die Person gar nicht richtig angeschaut. Das wäre vielleicht jetzt der Moment, um nochmal rechts und links zu schauen. Zu schauen, kenne ich die, kenne ich den Namen? Müsste ich nach dem Gottesdienst vielleicht mal noch kurz den Namen fragen? Wäre es dran, vielleicht die Frage, hey, wenn wir einen Kaffee zusammen nehmen? Hey, wie hast du Jesus kennengelernt? Hey, wie geht es dir? Wer bist du? Wieso ist das so? Wieso übersehen wir Menschen? Wieso haben die zwei, der Priester und der Levit, den übersehen? Sind wir einfach schlecht? Ich glaube es nicht. Ich behaupte fast, wir können nichts dafür, dass wir gewisse Leute nicht sehen. Gründe sind vielschichtig. Vielleicht sind wir auch so getrimmt in unserer Gesellschaft, dass man nicht immer alle sieht, dass man vielleicht manchmal auf sich selber schaut. Und mir ist etwas aufgegangen. Wer hat da in einer Brille, Kontaktlinsen oder mit den Augen ein bisschen Probleme? Mal die Hand aufheben. Es sind relativ viele, oder? Die ihnen ein Problem mit den Augen haben. Ich kann nichts dafür, dass ihr ein Problem mit den Augen habt, oder? Aber wenn du das Problem mit den Augen hast, ist es schwieriger, die Nächsten zu sehen. Wenn du das Problem nicht behebst. Und ich will mit euch heute in gewisse Augenkrankheiten hineingehen, die uns, nicht der Levit und der Priester, die uns könnten erschweren, dass wir mit unseren Nächsten sehen. Jetzt ist es immer gefährlich, oder? Wenn Pastoren so auf gefährliches Halbwissen sich einlösen. Aber ich habe es heute also noch mit einem studierten Optiker, haben wir noch ein kurzes Briefing gehabt, da haben wir in der GVC, und ich bin ziemlich sicher, dass ich da auf der guten Seite stehe. Hey, weitsichtig, kennt ihr weitsichtig? Ich habe es immer vertauscht, aber es ist einfach, hat mir der Reto erklärt. Weitsichtig ist das, wenn man in die Weite sieht. Man sieht gut in die Weite. Aber das in der Nähe ist nicht mehr ganz so einfach. Das sind dann die Bibeln oder das Handy so ein bisschen eben nicht näher, sondern so ein bisschen weit weg liegen. Ich bin jetzt 40, aber für mich ist das kein Problem, weil Gott hat mir sehr lange Arme gegeben, oder? Überdurchschnittlich lang. Aber es fängt bei mir schon ein bisschen an, dass ich das Handy vor allem am Morgen ein bisschen weiter wegheben muss. Es ist mir aufgefallen und dann denke ich, ja, das ist noch nicht so schlimm. Aber es ist meiner Frau und meinen Kindern aufgefallen. Ich sage, es sind 10 cm, aber die machen es aus, oder? Hey, was könnte das Weitsichtige für uns sein? Sehen wir nur noch die grossen Probleme in der Welt? Aber die kleinen Probleme um uns herum nicht. Nicht jetzt meine, sondern Probleme bei den Nächsten. Sehen wir den Ukraine-Krieg? Das ist gut, wenn wir das sehen. Aber sehen wir nur noch den? Sehen wir die Problematik in der Politik? Sehen wir mal die Klimakrise? Oder sehen wir eben die sich komischerweise um die Klimakrise kümmern, wo doch gar keine ist? Egal, wo du stehst, oder? Sehen wir nur noch die grossen Probleme und die nehmen uns so ein, dass wir das, wo eigentlich vor unserem Nasenspitz liegt, gar nicht mehr so scharf sind. Das Gegenteilige ist kurzsichtig. Das sind dann die eben so lesen. Kurzsichtig. Sehen wir nur noch uns selber. Wir werden doch getrimmt, auf uns selber zu schauen. Selbstoptimierung, oder? Hey, gesund essen, Nahrungsergänzungsmittel, hey, Sport machen, deine Trainings, deine Rückenübungen.
Hey, ein C1, musst du im Fall mit der Weiterbildung dranbleiben, solltest du ein C1, noch eine Weiterbildung machen. Weil ich mir es wert bin, schmiere ich mir da und da noch dasselbe ein, das ganz viel Geld kostet. Ich überspitze es ein bisschen, oder? Aber ich schaue so fest auf mich, dass ich den Nächsten eben nicht mehr scharf sehe. Dass ich so absorbiert mit mir selber bin, dass ich den Nächsten nicht mehr sehe. Ich überspitze die Augenkrankheit ein bisschen. Es ist natürlich nicht ganz so scharf, schon schwarz und weiß. Es gibt da ganz viele Abstufungen. Aber ich habe gemerkt, ich habe mich in ganz viel von diesen Sachen selber wieder getroffen. Es gibt aber auch eine Farbenblindheit. Ich glaube, das betrifft vor allem Männer. Wenn man auf jeden Fall ins Militär muss man so einen Test machen, so grüne Kreisli und es hat so rote drin und dann sollte man eine Zahl sehen. Wenn man die sieht, ist man nicht farbenblind. Wo sind wir farbenblind? Wo sehen wir einzelne Farbtöne nicht mehr? Wo sind wir in unserer Prägung oder in unserer Subkultur so verankert, dass wir über den Tellerrand nicht mehr aussehen? Wo ist unsere politische Ausrichtung ein Hindernis, dass wir mehr andere Menschen sehen, die vielleicht anders sind? Wo sind wir in unserer Generation, in unserer Denomination, in unserer geliebten GVC? So diehei, dass es Hindernis ist, dass wir die anderen sehen. Wo gebe ich mich lieber mit meinen Geschäftspartnern, mit den Geschäftsleuten ab? Wo bin ich lieber nur unter Sportlern, weil die mich verstehen? Wo bin ich nur unter Eltern? Wo bin ich nur unter Politikern? Wo bin ich nur unter Christen? Wo fange ich eine andere Sprache an reden? Und ich verstehe die anderen gar nicht mehr, oder die anderen mich. Und ich sehe es darum nicht. Ich werde farbenblind. Ich kann mir gut vorstellen, dass in dieser Geschichte, ist ja nur eine Geschichte, die Jesus erzählt hat, oder einen Punkt machen, dass der Priester und der Levit so in ihrer Subkultur die Heim sind, dass sie den zwar gesehen haben, aber gar nicht gesehen haben, gar nicht gewusst, was mit dem anzufangen. Der grüne Star, da habe ich schon schauen, das andere habe ich noch einigermaßen gewusst, der grüne Star. Wisst ihr, was ist der grüne Star? Da nimmt der Innendruck vom Auge zu und der Druck ist zu hoch, der schädigt den Sehnerv und es fängt langsam an, die Peripherie wird kleiner und das Sehvermögen nimmt ab und wenn man nichts macht, kann man blind werden. Ich glaube, es ist eine Augenkrankheit, die in unserem Leben sehr, sehr verbreitet ist. Wo ist unser innerer Druck so hoch? Wo ist unser Lebenspace, unser Lebenstempo so hoch, dass unsere Peripherie zunimmt? Dass ich gar keine Zeit mehr habe für den Nächsten. Ich sehe ihn zwar, aber ich habe gar keine Zeit. Ich rushe von Meeting zu Meeting. Ich rushe von dem Kind in dem Sportverein abgeben, das andere hier abholen. Ich werde fast mehr zum Uber-Driver als zu Eltern, oder? Und dann sitzt noch dieses und jenes und da eine Sitzung und da das Elterngespräch und dieses und jenes und da. Und wenn du mal frei hast oder von A nach B bist, dann bist du deine To-Do-Liste und deine Pendenzen innerlich am Abschaffen. Und du rasest an diesen Leuten vorbei. Ich erlebe das immer wieder. Ich entspanne oder erhole mich, wenn ich alleine bin, in der Natur und sehr gut, wenn ich einen Ausdauersport machen kann. Und Gott hat Humor, weil er schickt mir immer wieder den Leute über meinen Weg. Und die passen dann aber dort nicht rein. Letzten Sonntag auf dem Rennvelo ein bisschen runterfahren. Also eben nicht runterfahren, sondern es ist mehr so ein bisschen... Genau. Ich hatte eine Kilometerzahl und eine Zeit im Auge, die ich erreichen wollte für meinen Trainingseffekt. Natürlich habe ich zwischendurch, wenn es ein bisschen flach ist, mit Gott geläutert, oder? Und immer wieder spüre ich das. Ich habe vorne eine Person gesehen, ich konnte nicht sagen, ob es eine Frau oder ein Mann ist. Es ist ein bisschen durchgegangen. Das sind dann so Sekunden. Und ich spüre eine innere Stimme, die sagt, schau die Person an. Schau die an oder halt an. Tschick, ist sie vorbei gewesen. Ich kehre nicht gerne um, mache ich nicht gerne. Ich bin einer, der gerne Führerschein geht, oder? Und ich habe die Person verpasst. Ich habe 100 Beispiele, egal ob es im Hallenbad, im Schwimmen ist, im Joggen im Wald oder auf dem Rennvelo. Die Momente, wenn ich das spüre und anhalte, sind es immer Momente, wo ich in meinen Gott mega näher erlebe. Wo ich Menschen begegne, kann zuhören, kann Fragen stellen, für Leute kann beten, wo sich so wertvoll ist. Aber wisst ihr was? Weil ich muss erholen, weil mein Lebenstempo so hoch ist, habe ich gar keine Zeit. Oftmals habe ich das Gefühl, ich habe gar keine Zeit zum Anhalten.
dann wollte ich dich fragen, bist du dir bewusst, dass dein Lebenstempo deine Peripherie einschränkt? Fast verunmöglicht, dass du die Leute siehst oder eben deine nächste Liebe einschränkt. Ich bringe noch den letzten Augenkrankheit, es gibt noch mehr, das ist nicht eine abschliessende Liste, die ich da bringe. Und das ist der graue Star. Der graue Star ist eine Augenkrankheit, wo die Linse trüb und milchig wird. Und man nicht mehr scharf sieht. Da können wir uns fragen, sehen wir nur noch unsere Sorgen und Nöte? Sind unsere Probleme, überschatten die uns, überkommen die uns? Dass alles rundum milchig wird. Die Probleme sind da. Das will ich nicht wegreden. Vielleicht sind es aber auch unversöhnliche Beziehungen, Konflikte, wo du drin stehst, wo es dir wie verunmöglicht, überhaupt die Nächsten zu sehen. Das klaut uns Energie und vor allem wieder Liebe für den Nächsten. Hey, die Augenkrankheiten kommen fast alle schleichend. Du kommst nicht mit denen auf die Welt. Es ist das Umfeld, wo wir drin sind, die Umstände, wo das zulässt. Du kannst eventuell nichts dafür oder sehr wahrscheinlich nichts dafür. Ich will euch ein Beispiel erzählen. Vor Jahren haben wir eine Frau kennengelernt, also meine Frau und ich haben eine andere Frau kennengelernt, so beiläufig, als guter Christ. Wir haben immer wieder mal gesehen, als guter Christ sagt man freundlich grüezi immer. Freundlich grüezi, ja. Wir haben sie ja so gesehen. Wir haben sie sogar wahrgenommen, weil ich mag mich noch erinnern, wie ich meiner Frau gesagt habe, hey, ich glaube, bei der ist nicht alles in Ordnung. Aber willst du nicht aufdringlich sein als guter Schweizer, oder? Ich weiss nicht, was das Problem war. Auf jeden Fall war es so gewesen. Wir haben es immer wieder mal gesehen, es ist immer wieder mal zur Sprache gekommen. Ein paar Jahre später hat jemand anders aus der GVC diese Frau in Alpha Life eingeladen. Die Frau hat eine Begegnung mit Jesus. Ihr Leben wird positiv auf den Kopf gestellt. Und nach dem Alpha Life habe ich sie wieder getroffen, unterwegs wieder. Und wir kommen jetzt in den Smalltalk hinein und sie sagt mir, oder wir kommen aufs Thema Alpha Life oder aufs Thema Gott und sie sagt, wow, wie sich mein Leben verändert hat. Es gibt ein Leben voran und ein Leben nachher, nachdem ich den Gott kennengelernt habe. Sie schwärmt. Und kurz beim Adieu sagen, stellt sie mir eine rhetorische Frage. Und dann sagt sie, ist ja schon noch interessant, dass wir uns über Jahre, über 4, 5 Jahre, immer wieder gesehen haben. Ich habe mich noch gefragt, wieso ist es so lange gegangen, bis ihr mich mit dem Jesus in Verbindung gebracht habt. Wieso ist es so lange gegangen, bis ihr mich in Alpha genommen habt? Wisst ihr, was mir erspart geblieben wäre? Wir sind auseinander. Es war ihnen wie eine beiläufig, mir ist etwas hängen geblieben. Ich habe gemerkt, ich habe sie gesehen und doch nicht gesehen. Ich habe mich gefragt, was kann denn mein Blick schärfen? Ich glaube, wir müssen unseren Blick schärfen. Wie gesagt, du kannst für deine Zustände oder für deine Augenkrankheit nichts dafür. Aber wir haben eine Verantwortung, wie wir mit dem Leiden umgehen. Dass wir das adressieren. Dass wir etwas dagegen tun. Ich habe beobachtet, dass viele Menschen warten, zum Optiker gehen oder zum Augenarzt, wenn sie eigentlich schon Brille bräuchten. Und ich weiss auch nicht, wieso. Ich habe es auch nicht herausgefunden. Eine These ist, vielleicht hat es mit Stolz zu tun. Vielleicht mit Eitelkeit. Ich sehe schlecht aus mit einer Brille. Vielleicht sind es die Angst vor den Kosten, die man jetzt hat. Oder das Wahrhaben, dass man jetzt alt wird und es einfach so weit ist. Aber wenn wir zum Augenarzt oder zum Optiker gehen, dann wird er herausfinden, was falsch ist. Und was macht er? Er verschreibt einem eine Brille oder eine Kontaktlinse mit einer Korrektur. Es tut mir leid, ja. Wir brauchen eine Korrektur von unserem Sehnerv. Oder von der Linse. Eben, da hört jetzt mein Wissen wieder auf. Ihr versteht mich, was ich sagen will? Kann es sein, dass wir eine Brille haben, aber sie nicht brauchen? Wir wissen eigentlich, wo unser Problem ist. Wir hätten die Lösung, aber wir legen sie nicht an. Da können wir uns fragen, wenn wir den Nächsten wirklich sehen. Wenn wir ihn sehen. Was schärft meinen Blick? Ich glaube, es ist Zeit beim Optiker. Zeit beim Optiker. Wie viel Zeit räumst du dir ein bei deinem Optiker? Wie viel Zeit verbringst du bei deinem Gott, der dein Auge kennt, der deine Situation kennt, der dich nicht verurteilt, sondern sagt, hey komm, wir machen etwas, dass du besser siehst.
Wir können uns fragen, wie verbringst du Zeit beim Optiker? Du kannst nämlich zum Optiker gehen, kannst ihm sagen, ich sehe nicht so schlecht. Es ist mühsam, ich laufe in Sachen rein und so, es ist verschwommen, ich sehe nicht mehr farbig. Der macht Tests und du bist am Labern, oder? Ja, wissen Sie, der gestern und so. Und er schaut und so. Und dann will der Luft holen, um zu sagen, was jetzt dran wäre. Und dann sagst du, okay, schön. Und laufst weg. Ich verwünsche mich einmal, dass ich so bei Gott bin, oder? Ich laber ihn voll mit meinen Problemen, aber ich will nicht hören, was er zu sagen hat. Wo kommen wir zu Gott und sagen, hey, was ist dir auf dem Herz? Hey, was bewegt dich eigentlich? Wie siehst du mich? Wie siehst du die Leute um mich herum? Hey, was brauche ich für eine Korrektur? Was ist das Ziel? Das Ziel ist, dass wir sehen. Das Ziel ist, dass wir Gott lieben, dass wir uns lieben und dass wir den Nächsten lieben. Wie schön ist es, wenn wir sehen, wie gut ist es, wenn wir scharf in die Nähe und in die Weite sehen, wenn wir nicht lange Arme brauchen oder eben das Zeug so vor die Nasenspitze haben. Jetzt wird es Frühling und die Blumen und die Blättchen sprießen wieder und die Farben werden so satt. So viele Leute sagen, ich blühe wieder auf. Es geht meiner Seele besser, wenn ich die Farben wieder sehe. Wir sind gemacht zum sehen, weit, nah und vor allem Farben. Wir sind geschaffen, um den Nächsten zu sehen. Ich erlebe immer wieder, dass ich Gott oft tiefer erlebe bei meinem Nächsten, als wenn ich irgendwann allein mit ihm im Gottesdienst hocke. Und ich glaube, darum schickt er mir Leute über den Weg, wenn ich unterwegs bin. Weil ich die tiefsten Gottesmomente mit Menschen habe. Und manchmal oder sehr oft nicht mit Menschen aus meiner eigenen Subkultur. Ich will das Bild von den Augen mal verlassen und nochmal zurück auf das Gleichnis kommen, ganz kurz vor dem Schluss. Wo bewegen wir uns? Wo hat das Gleichnis stattgefunden? Wo hat Jesus das Gleichnis, das Bild gezeichnet? Es war nicht in Jerusalem. Es war nicht im Tempelvorhof. Es war nicht am heiligen Ort, sondern es war auf einer Nebenstrasse. Es war im Alltag. Es spielt mitten im Leben ab. Der Weg zwischen Jerusalem und Jericho zu dieser Zeit sei anscheinend bekannt gewesen, dass es dort ab und zu Überfälle gibt. Es war nicht der Safe Space, es war nicht der sichere Ort. Was können wir daraus nehmen? Wir können uns fragen, wo bewegen wir uns? Wo sind wir einfach in der GVC? Wo bewegen wir uns von GVC, Geschäft, Familie, Kleingruppe, Einsatz in der GVC? Wo sind wir? Kann es sein, dass wir unsere Komfortzone auch dürfen verlassen, dass wir eigentlich gut sehen würden, aber es nützt nichts, wenn wir gut sehen, wenn wir einfach da drin sind. Jesus redet viel darüber. Er sagt, hey, die Gesunden brauchen keinen Arzt. Der gute Hirte lässt 99 sein, um das eine zu holen. Wir haben so ein Kinderbüchlein. Da ist das verlorene Schaf nicht auf einer noch saftiger Weide, sondern es ist noch im Zimmetal. Er muss durch Gebüsch, durch Dornen durch, er muss einen Berg hochklettern, eine Schlucht überwinden. Wo sind wir unterwegs? Um unsere Nächsten zu sehen. Ich will zum Abschluss kommen und den heutigen Sonntag schliesse ich ganz bewusst nur beim Sehen ab. Ich glaube, es ist wichtig, dass wir uns bewusst werden, sehen wir die Leute, wenn wir die sehen. Und wenn wir es nicht sehen, was ist das Problem, dass wir es nicht sehen? Wir werden in einer Serie nach der Predigt immer ein Instrumental haben, wo du dir die Fragen stellen kannst. Wir werden heute die Augenkrankheiten führen, projizieren, wo du dir noch mal anschauen kannst in dem Instrumental, bevor wir dann in Worship hineingehen. Ich möchte euch eine Challenge mitgeben für die nächste Woche. Betet doch am Morgen nicht, Gott, wer ist mein Nächster? Sondern betet, Herr, gib mir die Möglichkeit. Gib mir Zeit. Gib mir die Energie, den Mut, die Weisheit, den Nächsten mit deinen Augen zu sehen. Ich will noch beten. Jesus, ich danke dir, dass du uns so liebst, dass du uns gesehen hast.
Danke, hast du uns Augen gegeben und uns aufgefordert, dass wir die Nächsten sehen sollen. Ihre körperlichen Bedürfnisse, ihre geistlichen Bedürfnisse. Danke, bist du so ein guter Gott. Überforderst du uns nicht. Und danke, willst du, kannst du und wirst du uns brauchen, um die Nächsten zu sehen, um die Nächsten zu lieben. Danke, hast du uns zuerst geliebt und darum können wir lieben. Und ich bitte dich, Heiliger Geist, dass du uns in dieser Serie nochmal aufzeigst. Und besonders heute, wer wir sehen sollen, was mit unseren Augen falsch ist. Und dass du uns eine Korrektur gibst, dass wir wieder gut, scharf und farbig sehen können. Amen.